So, wer sich schon immer gefragt hat, wo dieses geile Zündelholz herkommt, was sich Kienspan nennt, dann schaut mal hier. Das ist eine alte Kiefer und ihr merkt schon hier, da ist richtig locker, richtig vermodert und da werden wir gleich mal ausbuddeln. Das riecht auch schon, wenn man es quasi ja, so ein bisschen auftritt. Dann kann man sich mal hier ein bisschen was abbrechen, mal riechen und dann wisst ihr schon genau Bescheid, dass das hier der Brandbeschleuniger des Waldes ist.